Tony Gennaro war ein US-amerikanischer Schauspieler. Eine falsche Altersangabe ermöglichte Gennaro als 1-4-J-Ärigem den Zugang zur United States Army. Nach seinem Militärdienst bewarb er sich bei der San Diego Theater Group und spielte dort mit Caldwell as den Keleben in Shakespeare's Der Sturm. Ab 1971 übernahm er zunächst kleinere Filmrollen, bevor er 1988 in Robert Redfords Komödie Milagro Der Krieg im Bohnenfeld nennenswert in Erscheinung trat. Gennaro war auch für das Fernsehen aktiv und dabei in den Serien Der Shield Gesetz der Gewalt, CSI, Miami, Will & Grace & Walker, Texas Ranger zu sehen. Er starb im Alter von 72 Jahren in seinem Haus in Hollywood. Er hinterließ vier Kinder sowie seine drei jüngeren Brüder und eine Schwester. Filmografie 1971 Barnet & Bill 1972 Waki Taxi 1987 La Bamba 1988 Milagro Der Krieg im Bohnenfeld 1989 Manhunt Eine Stadt jagt einen Mörder 1990 Tremors im Land der Raketenwürmer 1991 Switch Die Frau im Manne 1992 Eiskalte Leidenschaft 1992 Equinox 1993 Vier himmlische Freunde 1994 Sprachlos 1995 Lone Justice II 1996 Der Hexenclub 1996 Phenomenon Das Unmögliche wird war 1996 Wunder auf Bestellung 1996 Showdown in Scorpionspring 1998 1998 Die Maske des Zorro 1998 Mein großer Freund Joe 2000 Price of Glory 2000 Unter Fallschirm Namen 2000 A Family in Crisis The Alien Gonzales Story 2001 Die Doppelte Nummer 2001 Tremors 3 Die Neue Brut 2001 My Fire's Love 2003 Die Wutprobe 2005 Sono Americano Liebe Musik Leidenschaft 2005 Pist 2006 World Trade Center 2009 Blue 2009 Der Solist 2010 Boyle Heights 2011 Coming and Going 5 7 7 11 12 2 2 2 3 3 3 5 6